Wir sind jetzt seit einem Jahr auf Weltreise, davon 6 Monate in Mittel- und Südamerika und jetzt seit 6 Monaten hier in Südostasien. Und in diesem Video zeigen wir dir unsere Top 10 Highlights aus den 15 Ländern, die wir bisher gesehen haben. Let's go! Wir haben in dem einen Jahr natürlich mega viele coole Erlebnisse gehabt und deswegen ist es uns auch sehr schwer gefallen, da eine Top 10 rauszuziehen. Deswegen solltet ihr auf jeden Fall bis zum Ende des Videos dranbleiben, denn wir haben am Ende nochmal 5 Honorable Mentions festgelegt, die es eigentlich auch verdient hätten, alle in die Top 10 zu kommen. Platz 10 geht an Angkor Wat in Kambodscha. Da waren wir jetzt erst vor ein paar Wochen gewesen und es war wirklich sehr beeindruckend. Ich liebe ja Tempel, deswegen ist natürlich auch ein Tempel hier in den Top 10 dabei. Aber Angkor Wat ist einfach nochmal eine Stufe über anderen Anlagen, die wir hier in Südostasien gesehen haben. Es ist einfach so unfassbar riesig und wenn man sich mal vorstellt, dass das vor ein paar Jahrhunderten einfach ja, eine der weit entwickelsten Kulturen weltweit war und heute sieht man davon noch super viel. Man kann durch die Anlage laufen, die halt extrem groß ist. Man sieht so teilweise, wie sich die Natur die Steine wieder zurückholt. Das ist wirklich ein extrem cooles Erlebnis. Und dann natürlich Angkor Wat selbst. Es gibt ja mehrere Tempelanlagen. Angkor Wat ist ja sozusagen nur der Haupttempel. Da waren wir dann zum Sunset und es war einfach super beeindruckend gewesen mit diesem Flussgraben drumherum und dann in der Golden Hour einfach diesen Tempel zu sehen. Das war wirklich eine der schönsten Sachen und ein verdienter Platz 10. Und ich glaube, ihr seht, wenn Angkor Wat auf Platz 10 ist, dann kommen noch ein paar richtig krasse Highlights gleich. Unser Highlight Nummer 9 ist Andentrekking in Bolivien. Wir haben da eine Wanderung in der Nähe von La Paz gemacht, auf dem Pico Austria. Das ist ein 5300 Meter hoher Berg und die Landschaften dort waren einfach spektakulär. Wir sind da zum Beispiel an 2 Lagunen vorbeigekommen, die so richtig tiefblaues Wasser hatten. Man hat immer den Blick auf diese schneebedeckten Berge, überall laufen Lamas rum. Also das war auf jeden Fall ein ganz großes Highlight und wenn ihr mal in Südamerika seid, dann solltet ihr Andentrekking auf jeden Fall mitnehmen. Platz 8 geht an Costa Rica mit dem Tortuguero Nationalpark an der Karibikküste. Das ist wirklich einer der besten Plätze weltweit, um Wildlife zu sehen. Man kann verschiedene Touren dort machen, beispielsweise eine Wanderung durch den Urwald, wo man zum Beispiel Faultiere sehen kann, Frosche, ganz viele Insekten. Aber das eigentliche Highlight ist eine Bootsfahrt durch diese mangrovenartigen Flüsse dort, wo man wirklich ganz, ganz viele verschiedene Tiere sieht. Also in erster Linie Reptilien wie grüne Leguane, wovon wir richtig, richtig viele gesehen haben, aber auch Krokodile, Vögel, Affen, riesige Spinnen und so weiter. Also wirklich, da geht das Herz auf, wenn man Wildlife liebt, wenn man eine schöne Kamera dabei hat, kann man da wirklich tolle Aufnahmen machen. Und das war unser Highlight Nummer 8 und das beste Wildlife-Erlebnis, was wir auf der Weltreise hatten. Für unser Highlight Nummer 7 geht es zurück nach Südostasien, genauer gesagt nach Thailand. Und zwar meinen wir da die Insel Koh Kood. Die befindet sich im Golf von Thailand relativ nahe schon an Kambodscha und ist auf jeden Fall noch ein richtiger Geheimtipp. Die Insel ist genauso paradiesisch wie die bekannten Inseln wie Koh Samui, Koh Phangan oder Phuket, aber deutlich weniger bekannt. Und deswegen hat sie uns auch so gut gefallen, weil da wirklich ganz wenige Touristen nur waren und wir diese wunderschönen Strände mit dem weißen Sand, dem klaren Wasser und den tollen Palmen fast ganz für uns hatten. Dann kann man sich da einen Roller leihen, ein bisschen über die Insel fahren. Es gibt noch einige schöne Wasserfälle zu erkunden und der ganze Vibe ist einfach super entspannt. Wir hatten dann eine richtig schöne Zeit und würden diese Insel auf jeden Fall jedem weiterempfehlen, der Lust hat auf eine paradiesische Insel ohne allzu viele Touristen. Platz 6 habt ihr vorher vielleicht noch nie gehört. Es geht nach Ometepe. Das liegt in Nicaragua und ist eine Insel in dem größten See in Mittelamerika und war wirklich einer der schönsten Orte, die wir in ganz Mittelamerika gesehen haben, weil es hat wirklich diesen Inselcharakter, wie man das auch von so Koh Kood kennt. Man kann sich einen Roller leihen, erkundet die Insel ein bisschen und da gibt es auch wunderschöne Strände, wo man den Sonnenuntergang sehen kann. Und die Insel besteht basically eigentlich aus 2 Vulkanen, die so gegenüber voneinander liegen. Das ist ein richtig cooles Panorama. Man kann die Vulkane auch besteigen. Wir haben den höheren von beiden, den Concepción, bestiegen, 1600 Meter an einem Tag hoch und wieder zurück. War wirklich eine harte Wanderung, aber mit einer traumhaft schönen Aussicht von oben auf das Umland. Und ja, uns hat der Ort einfach extrem gut gefallen, war einer der chilligsten Orte in ganz Mittelamerika und darf auf der Bucketlist, wenn man in Zentralamerika ist, auf jeden Fall nicht fehlen. Falls euch das Video bis hierhin gefallen hat, dann lasst uns gerne einen Daumen nach oben da. Das hilft unserem Kanal richtig viel weiter und ist für euch nur ein kleiner Klick. Und falls ihr weitere Videos von uns sehen wollt, Länderguides, Vlogs oder solche Zusammenfassungen wie diese, dann lasst auch gerne ein Abo da. Und jetzt geht's weiter mit den nächsten Top 5 Highlights. Bei unserem Highlight Nummer 5 sind wir uns relativ sicher, dass ihr davon noch nie gehört habt, denn das ist noch ziemlich unbekannt. Und zwar geht es dafür nach Laos in den noch sehr ursprünglichen Süden nach Ta Kek. Der Ort Ta Kek selbst ist allerdings nicht unser Highlight, sondern der Motorradloop, den man von da aus fahren kann. Und wir sind jetzt in Südostasien schon einige Motorradloops gefahren und müssen sagen, das war mit Abstand der schönste und auch der untouristischste. Die ganze Strecke dort ist einfach wunderschön. Wir haben dafür 4 Tage eingeplant, das würden wir auch mindestens empfehlen.
und es macht total Spaß, da lang zu fahren. Es ist einfach sehr wenig los, die Straßen sind abwechslungsreich und die Landschaften, die man sieht vor allem. Man fährt durch Karstfelsen, durch Flooded Forests, durch grüne Reisfelder und man bekommt auch noch ziemlich viel so vom Local Life mit, sieht, wie einfach die Bevölkerung dort noch lebt und Landwirtschaft betreibt. Außerdem ist der Loop bekannt für wunderschöne Höhlen und es gibt einige Wasserfälle und ganz coole Stopps, die man so einlegen kann. Also wir haben diese 4 Tage wirklich total genossen und das war nochmal der Punkt, wo wir gesagt haben, okay, Laos ist definitiv eins unserer Lieblingsländer. Also falls ihr mal in Laos seid, dann nehmt das auf jeden Fall mit. Das war wirklich für uns eines der coolsten Erlebnisse. Auf Platz 4 kommt jetzt endlich mal ein Weltwunder, nämlich Machu Picchu in Peru. Ich denke mal, das wird jeder von euch mindestens schon mal gehört oder vielleicht auch schon gesehen haben. Und es war wirklich eine der coolsten Erfahrungen. Aber nicht nur Machu Picchu selbst, sondern die ganze Tour, die wir damals gemacht haben mit meinem Vater zusammen, sind wir erst in so einem schönen Panoramazug bis Kilometer 104 gefahren und sind dann noch 7-8 Stunden auf dem alten Inka-Trail gewandert, wo es auch noch verschiedene Ruinen gab, bevor man überhaupt das erste Mal Machu Picchu sehen konnte. Dann beim Sonnentor wirklich ein einmaliges Panorama in dieser traumhaft schönen Landschaft. Und dann hat man wirklich dieses typische Postkartenmotiv von Machu Picchu. Man steht einfach da oben und denkt sich so, krass, okay, das habe ich schon so oft auf Fotos gesehen, jetzt stehe ich einfach selber hier. Und am nächsten Tag sind wir dann nochmal in die Ruinen reingegangen. Unser Guide hat uns ganz viel zu den Inka erklärt, wo es ja noch ganz viele Mythen gibt, weil ja kaum was überliefert ist, wie die Inka tatsächlich damals gelebt haben. Das Ganze hat so eine super mystische Stimmung und man fühlt einfach diesen Ort, dass es so eine wichtige Bedeutung hat. Und ja, deswegen ein verdienter Platz 4 für Machu Picchu in Peru. Unser Highlight Nummer 3 ist, glaube ich, der krasseste Geheimtipp dieser Liste hier. Und zwar geht es nach Indonesien auf die Molukken und genauer gesagt auf die Insel Halmahera. Wir waren dort 3 Wochen lang und ich glaube, wir haben in den 3 Wochen 3 andere Touristen gesehen oder so. Also wir waren noch nie an einem untouristischeren Ort. Also wenn du Lust hast auf ein bisschen Off-the-Beaten-Path-Charakter, ein bisschen Abenteuer, dann ist das auf jeden Fall der perfekte Ort für dich. Denn es ist wunderschön, es gibt wunderschöne Strände, einsame Inseln, eine tolle Unterwasserwelt und vor allem, und das ist unser größtes Highlight auf dieser Insel, die an sich schon ein Highlight für uns war, gibt es auch Vulkane, die man besteigen kann. Wir haben eine 2-tägige Wanderung auf den Dukono-Vulkan gemacht und ich glaube, das war die krasseste Wanderung, die wir bisher gemacht hatten. Wir hatten auch Pech mit dem Wetter. Wir sind wirklich klatschnass geworden auf dem Weg nach oben und wir haben dann dort am Fuße des Vulkans übernachtet in einem Zelt, alles sehr provisorisch aufgebaut, alles nass und kalt. Aber wir haben dann nachts noch die Milchstraße gesehen, das hat eigentlich schon wieder für vieles entschädigt. Und ganz früh am nächsten Tag ging es dann auf den Vulkankrater und wir konnten einfach in diesen riesigen aktiven Vulkan schauen, haben dann gegenüberliegend noch einen anderen aktiven Vulkan, den Ibu, gesehen, waren dort natürlich die einzigen Touristen, also es war wirklich ein absolut krasses Erlebnis. Wir sind an unsere Grenzen gekommen, aber es war wirklich wunderschön und auf jeden Fall ein absoluter Geheimtipp. Falls ihr mal was machen wollt, irgendwie off the beaten path in Indonesien, dann geht dahin. Für Platz 2 geht es zurück nach Bolivien, das einzige Land, was hier zweifach vertreten ist in der Top 10, und zwar die Salar de Uyuni, die größte Salzwüste der Welt und ein absolutes Riesenhighlight. Wir haben davor schon viel darüber gehört von anderen Reisenden, alle haben gesagt, es wäre mega krass, wir hatten hohe Erwartungen und die wurden nicht enttäuscht, weil man ist einfach in dieser Salzwüste, guckt nach vorne, guckt nach hinten, guckt nach links und guckt nach rechts und man sieht am Horizont nichts als weiß. Ab und zu sieht man mal so eine Insel aufpoppen, die Isla Incahuasi zum Beispiel, wo riesige Kakteen drauf wachsen, da kann man dann drauf klettern, hat man nochmal eine tollere Aussicht. Man fährt dann mit dem Jeep einfach mit 80, 90 km/h durch diese endlos weiße Salzwüste und ja, die Landschaften sind einfach extrem krass. Und das ist so eine unwirkliche Landschaft, das entzieht sich irgendwie der menschlichen Vorstellungskraft, wie etwas so groß sein kann. Und bei uns war das cool, obwohl wir in der Trockenzeit da waren, hatten wir noch ein bisschen Wasser in der Salzwüste an manchen Stellen. Das heißt, wir konnten auch noch einen traumhaft schönen Sonnenuntergang dort sehen mit so einer krassen Spiegelung. Das war so nice gewesen. Und dann ganz am Ende haben wir noch gewartet, bis es dunkel wurde. Unser Guide hat noch ein paar Fotos gemacht mit der Milchstraße, die man dann mit bloßem Auge so krass sehen konnte. Also Salar de Uyuni, ein Must-Do, wenn ihr in Südamerika seid und ein verdienter Platz 2. Und jetzt geht's zu Platz 1. Unser Highlight Nummer 1 ist eine Aktivität, die wir ganz am Anfang von unserer Weltreise gemacht haben und die bis heute unangefochten dort oben steht. Und zwar geht es nach Guatemala und zu dem aktiven Vulkan Fuego. Der liegt in der Nähe der Stadt Antigua und man kann in einer 2-tägigen Wanderung diesem Vulkan sehr nahe kommen. Und zwar wandert man auf den inaktiven Vulkan Acatenango auf 3600 Metern Höhe und hat von da dann einen super Blick auf den Fuego, der ungefähr alle 20 Minuten ausbricht. Und mit Ausbrechen meinen wir nicht nur so ein paar Puffwölkchen, sondern der explodiert so richtig krass. Und sobald es dunkel wird, sieht man dann diese riesigen Lavaströme. Also das ist wirklich einer der krassesten Anblicke, die wir je gesehen haben. Und dann übernachtet man auf 3600 Metern im Basecamp und am nächsten Morgen geht es dann zum Sonnenaufgang auf den Gipfel des Acatenango, wo man dann auch nochmal einen wunderschönen Blick über diese ganze umliegende Landschaft und auf den Fuego hat. Also die Wanderung war anstrengend, aber hat sich zu 100% gelohnt und es ist wirklich das Erlebnis, von dem wir immer noch am meisten allen Leuten erzählen. Und allein dafür lohnt sich ehrlich gesagt eine Reise nach Zentralamerika. Also das war so ein krasses Erlebnis, das werden wir nie vergessen und können wir nur jedem weiterempfehlen. Das war unsere Top 10 von einem Jahr Weltreise und schreibt uns mal in die Kommentare, falls ihr davon auch schon was gesehen habt und wie ihr es fandet oder was euer größtes Highlight auf Reisen war.
Wir haben es ja am Anfang schon gesagt, es ist uns nicht leicht gefallen, diese Top 10 festzulegen. Und wir haben uns nochmal auf 6 Honorable Mentions geeinigt, von denen wir sagen, okay, die müssen auf jeden Fall in diesem Video nochmal Erwähnung finden. Und deswegen wollen wir die jetzt nochmal kurz aufzählen. Zweitägiges Trekking auf Sumatra in Indonesien, um Orang-Utans zu sehen. Eine dreitägige Tour durch den Amazonas in Bolivien. Die Lan Ha Bay in Vietnam, die eine super Alternative zur bekannteren Halong-Bucht ist. Die Death Road in Bolivien, die man 3600 Meter mit dem Mountainbike runterfährt. Kuala Lumpur, die Hauptstadt Malaysias, eine unserer Lieblingsstädte auf der gesamten Weltreise. Und zuletzt noch das Volcano-Boarding auf dem Cerro Negro in Nicaragua. Das waren unsere Top 10 Highlights und Top 6 Honorable Mentions und es hätten noch so viele Sachen mehr reinkommen können. Aber gut, irgendwo mussten wir die Grenze ziehen. Aber das Coole ist, unsere Weltreise ist ja noch nicht vorbei. Jetzt ist nur das erste Jahr vorbei, die Reise geht nämlich weiter. Im nächsten Video, dann sehen wir uns auf den Philippinen, unser letzter Stopp hier in Südostasien, bevor es dann einen richtigen Kulturwechsel gibt. Da sind wir besonders drauf gespannt, wo es dann hingeht. Das seht ihr hier auf YouTube. Macht's gut, bis dann. Ciao, ciao. Ciao, ciao.